Weicht der Sonnengott zurück, da er seine Frühe von Licht umkranzt sieht. Er glaubt, er müsse sich in der Zeit geirrt haben. Weg mit diesen Schmeicheleien! Hört mich aufmerksam an, Enrico! Entferne dich vom Leben! Jetzt geht es zum Kampf! Ehe ihr nach Spanien gingt, wart ihr ganz erklärt Chloris Geliebter. Haltet ein! Chloris war es nicht, die mein Herz entzündet hatte. Wie? Wagt ihr mir abzuleugnen, was mir meine Augen würden? Dass ihr es gesehen habt, leugne ich nicht. Wart ihr nicht der Schatten ihrer Türe? Ja. Fand euch nicht jeder Morgen als Statue auf der Terrasse? Ja, ja. Verlieh euch nicht die Nacht ihre dunkle Hülle zu ja, verliebtem Raum? Ja, ich sprach sie. Manchmal, wenn die Nacht uns schützte. Ist nicht diese Schärpe, die ihr als Triumphfeige tragt? So sage dir diese Schärpe, dass Chloris nicht, nein, dass du die schöne Sonne warst, deren Strahlen meine Augen ewig dürstend tranken. Sicher denkt ihr, dass meinem Missvergnügen so leicht geschmeichelt werde? Nein, Enrico, meinem Stolze kann es nicht genügen, nur aus Rache geliebt zu sein. Wenn ihr, ehe ihr Chloris Geliebter wart, euch gegen mich erklärt hättet, dann vielleicht, Enrico, würde ich mit nicht undankbarer Treue, mit nicht abgeneigten Augen... Doch genug hiervon! Lebt wohl! Bleibt! Geht nicht fort! Hört mich! Was sagt ihr? Des Himmels Güte! Chloris und Nisa kommen! Verschieb es jetzt, dir mit Schwüren Güte zu tun!